Teil 1 Kreuzen Sie an A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 1 Hallo Olga, wann ist eigentlich unser Kursausflug? Unser Kursausflug? Na, um 10 Uhr fahren wir los. Freitag oder Samstag? Ähm, ich glaube am Freitag. Lass mich nachschauen. Nein, am Samstag. Am Samstag um 10 Uhr fahren wir los. Hallo Olga, wann ist eigentlich unser Kursausflug? Unser Kursausflug na um zehn Uhr fahren wir los Freitag oder samstag ähm, ich glaube am Freitag lass mich nachschauen. Nein, am Samstag am Samstag um zehn Uhr fahren wir los. Und wo fahren wir ab? Wieder am Bahnhof? Schon, aber wir treffen uns alle hier in der Sprachschule und fahren dann zusammen zum Bahnhof. Wie ist das? Um halb zehn müssen alle hier in der Sprachschule sein. Dann fahren wir zusammen zum Bahnhof. Und dort wartet der Bus auf uns. Und wo fahren wir ab? Wieder am Bahnhof? Schon, aber wir treffen uns alle hier in der Sprachschule und fahren dann zusammen zum Bahnhof. Wie ist das? Um halb zehn müssen alle hier in der Sprachschule sein. Dann fahren wir zusammen zum Bahnhof. Und dort wartet der Bus auf uns. Nummer 3. Und wie ist das mit dem Essen? Zuerst wollten wir im Restaurant essen, aber das ist zu teuer. Und jetzt? Jetzt bringt jeder etwas mit, und wir machen eine Pause in einem Park und essen dort zusammen. Das ist schön. Was muss ich mitbringen? Bring doch einen Salat mit. Und wie ist das mit dem Essen? Zuerst wollten wir im Restaurant essen, aber das ist zu teuer. Und jetzt? Jetzt bringt jeder etwas mit, und wir machen eine Pause in einem Park und essen dort zusammen. Das ist schön. Was muss ich mitbringen? Bring doch einen Salat mit. Nummer 4. Das ist alles. Gut, das sind dann die Tomaten 2,50 Euro. 50, die Kartoffeln, 3 Euro. Und drei Äpfel, 1,50 Euro. 6 Euro zusammen. 6 Euro? Oh! 250 plus 3 plus 150 7 Euro. Das sind 10 Euro. Und 3 Euro zurück. Danke! Vielen Dank. Auf Wiedersehen! Das ist alles. Gut! Das sind dann die Tomaten, 2,50 Euro. 50, die Kartoffeln, 3 Euro. Und 3 Äpfel, 1,50 Euro. 6 Euro zusammen. 6 Euro? Oh, 2,50 plus 3, plus 1,50, 7 Euro. Das sind 10 Euro. Und drei Euro zurück. Danke. Danke. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Nummer fünf. Hier Hoffmann. Unsere Sekretärin ist diese Woche krank. Äh, könnten Sie bitte morgen schon um 8 Uhr kommen und zwei Stunden länger arbeiten? Also so bis 17 Uhr. Bitte rufen Sie zurück. Danke. Mann. Unsere Sekretärin ist diese Woche krank. Äh, könnten Sie bitte morgen schon um 8 Uhr kommen und zwei Stunden länger arbeiten? Also so bis 17 Uhr. Bitte rufen Sie zurück. Danke. Nummer 6. Hallo Ludwig, hier ist Erika. Im Radio habe ich gerade gehört, gleich kommt ein schlimmes Gewitter. Könntest du bitte in meinem Zimmer das Fenster zumachen? Es regnet sonst wieder rein. Mach auch bitte die Balkontür zu. Das ist ganz lieb. Danke. Tschüss. Erika. Im Radio habe ich gerade gehört, gleich kommt ein schlimmes Gewitter. Könntest du bitte in meinem Zimmer das Fenster zumachen? Es regnet sonst wieder rein. Mach auch bitte die Balkontür zu. Das ist ganz lieb. Danke. Tschüss. Teil 2. Kreuzen Sie die richtige Lösung an. Sie hören jeden Text einmal. Nummer 7 Willkommen in Berlin Hauptbahnhof. Ihre nächsten Züge. Intercity Express 389 nach Dresden 18.48 Uhr, Gleis dritte Fahrgäste nach Innsbruck nutzen bitte den Intercity Express 346 nach München um 19.20 Uhr und steigen dort um. Fahrgäste nach Berlin benutzen bitte den Intercity Express 364. Nummer 8 Verehrte Fahrgäste Wegen Bauarbeiten fahren die S-Bahnen nach Alexanderplatz heute von Gleis 103. Auf den Gleis 301 fahren heute Zug nach Alexanderstraße in der Nähe von Marketplatze. Nummer 9 Liebe Kunden, besuchen Sie auch unsere Lebensmittelabteilung. Heute haben wir Käse aus Italien, Tee aus Indien und Kaffee aus Indonesien. Und als Sonderangebote. Nummer 10 Liebe Reisende, wir sind jetzt gleich in Freiberg. Sie können jetzt die Altstadt besuchen. Stadtplane bekommen Sie beim Fahrer. Wir treffen uns wieder um 17.30 Uhr hier vor dem Bus. Teil 3 Kreuzen Sie an. A. B. Oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Eine Information für die Besucher des Basketballspiels heute in der Olympiahalle. Die Parkplätze in der Nähe sind schon besetzt. Im Parkhaus am Einkaufszentrum gibt es noch freie Plätze für Motorrad. Besucher von außerhalb sollten nicht mit dem Auto kommen. Bitte nehmen Sie die Bahn. Vom Hauptbahnhof gibt es kostenlose Busse zur Olympiahalle. Eine Information für die Besucher des Basketballspiels heute in der Olympiahalle, die Parkplätze in der Nähe sind schon besetzt. Im Parkhaus am Einkaufszentrum gibt es noch freie Plätze für Motorrad. Besucher von außerhalb sollten nicht mit dem Auto kommen. Bitte nehmen Sie die Bahn. Vom Hauptbahnhof gibt es kostenlose Busse zur Olympiahalle. 12. Hallo Sabine! Denk bitte an meinen dunklen Anzug. Du wolltest ihn doch aus der Reinigung abholen. Sonst weiß ich nicht, was ich bei Helenas Hochzeit morgen anziehen soll. Das Geschenk habe ich heute in der Mittagspause schon gekauft. Die Blumen holen wir ja erst morgen früh. Dank dir. Hallo Sabine. Denk bitte an meinen dunklen Anzug. Du wolltest ihn doch aus der Reinigung abholen. Sonst weiß ich nicht, was ich bei Helenas Hochzeit morgen anziehen soll. Das Geschenk habe ich heute in der Mittagspause schon gekauft. Die Blumen holen wir ja erst morgen früh. Dank dir. Nummer 13 Guten Tag Frau Meier, Ingrid Solms hier. Der Termin heute findet nicht in meinem Büro statt. Da ist ein Fehler in der Einladung. Auf dem ersten Blick dachte ich an das Café, aber dann habe ich im Hotel einen Raum reserviert. Sie wissen ja, am Bahnhofsplatz. Bitte kommen Sie um 10 Uhr direkt dorthin. Danke. Auf Wiederhören. Guten Tag, Frau Meier. Ingrid Solms hier. Der Termin heute findet nicht in meinem Büro statt. Da ist ein Fehler in der Einladung. Auf dem ersten Blick dachte ich an das Café, aber dann habe ich im Hotel einen Raum reserviert. Sie wissen ja am Bahnhofsplatz. Bitte kommen Sie um 10 Uhr direkt dorthin. Danke. Auf Wiederhören. Nummer 14. zum Wetter. Am Wochenende ist es im Norden windig und bewölkt. Es regnet bei maximal 17 Grad. Im Süden am Samstag sonnig und warm bis 25 Grad. Am Sonntag kommt das kalte Regenwetter dann auch nach Süddeutschland. Die Temperaturen fallen auch hier auf unter 15 Grad. Nun zum Wetter. Am Wochenende ist es im Norden windig und bewölkt. Es regnet bei maximal 17 Grad. Im Süden am Samstag sonnig und warm bis 25 Grad. Am Sonntag kommt das kalte Regenwetter dann auch nach Süddeutschland. Die Temperaturen fallen auch hier auf unter 15 Grad. Nummer 15. Und jetzt unser Frühstücksradiogewinnspiel für alle, die es noch nicht kennen. Genau um 7 Uhr spielen wir ein neues Programm. Wenn Sie wissen, was ist die Antwort, rufen Sie uns an. Es gibt tolle Preise zu gewinnen. T-Shirts, CD oder eine Eintrittskarte für ein Konzert Ihrer Wahl. Und jetzt unser Frühstücksradio-Gewinnspiel. Für alle, die es noch nicht kennen. Genau um 7 Uhr spielen wir ein neues Programm. Wenn Sie wissen, was ist die Antwort, rufen Sie uns an. Es gibt tolle Preise zu gewinnen. T-Shirts, CD oder eine Eintrittskarte für ein Konzert Ihrer Wahl.